Novena zu Ehren der unbefleckten Empfängnis, zweiter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O unbefleckte Empfängnis, Jungfrau und Mutter Maria, vertrauensvoll wende ich mich an dich. Ich will zu deiner Ehre diese neuntägige Andacht halten. Mit allen Engeln und Heiligen des Himmels bewundere ich deine Reinheit und Herrlichkeit. Dank sei dem Herrn, der dich in dieser einzigartigen Schönheit erschaffen und mir zur Mutter gegeben hat. Dank sei auch dir, O Maria, für deine mütterliche Liebe und für alle Wohltaten, die du mir schon erwiesen hast. O unbefleckte Empfangene Jungfrau, lasse mich in meiner jetzigen Bedrängnis nicht allein und so es gut gefällt, befreie mich von meinen Nöten. Steh mir bei in meinen Anliegen. Litanei zu Ehren der unbefleckten Empfängnis. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme Dich, unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme Dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme Dich, unser. Heilige Maria, ohne Makel der Erbsünde empfangen, bitte für uns. Du unbefleckte Tochter des ewigen Vaters, bitte für uns. Du unbefleckte Mutter des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du unbefleckte Braut des Heiligen Geistes, bitte für uns. Du unbefleckter Tempel der heiligsten Dreifaltigkeit, bitte für uns. Du verschlossener und unentweiter Garten Gottes, bitte für uns. Du Bundeslade der Herrlichkeit Gottes, bitte für uns. Du unüberwindlicher Turm gegen jeden Angriff des Feindes, bitte für uns. Du Haus, das die Weisheit sich selbst gebaut. Bitte für uns. Du Tabernakel vom Heiligen Geiste gebildet und geschmückt, bitte für uns. Du lichtvolles und angenehmes Paradies der Unschuld, bitte für uns. Du Wunder aller Wunder Gottes, bitte für uns. Du Lilie unter den Dornen, bitte für uns. Du würdige Mutter Gottes, bitte für uns. Du Meisterwerk der Allmacht, Weisheit und Liebe Gottes, bitte für uns. Du herrliches Vorbild der Reinheit und Heiligkeit, bitte für uns. Du Königin aller Engel und Heiligen, bitte für uns. Du Ausspenderin der Gnade der Gnade Gottes, bitte für uns. Du Schrecken und Besiegerin der bösen Geister, bitte für uns. Verschone uns, oh Herr. Oh du Lamm Gottes, das im Weg nimmt die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Oh du Lamm Gottes, das im Weg nimmt die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Vater uns, oh Herr, du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns, arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Gott, der du durch die unbefleckte Empfängnis der seligsten Jungfrau deinem Sohn eine würtige Wohnung bereitet hast, gewähre uns auf ihre Fürbitte hin und um ihre Vorerlösung und Auserwählung willen die Gnade rein und heilig zu dir zu gelangen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Schlussgebet. Gedenke, o gütigste Jungfrau Maria. Es ist noch nie gehört worden, dass jemand, der zu dir seine Zuflucht genommen Deine Hilfe angerufen und deine Fürsprache gefläht von dir verlassen worden sei. Von solchem Vertrauen besehlt nehme ich meine Zuflucht zu dir, o Mutter, Jungfrau der Jungfrauen. Zu dir komme ich, vor dir stehe ich, seufzend als Sünder. O Mutter des ewigen Wortes Verschmier nicht meine Worte, sondern höre mich gnädig an und erhöre mich. Amen. Rosenkranz für die armen Seelen im Fegefeuer Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Überden. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Erbarme dich der armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Dies war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel, besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens Rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib.